오늘은 지난 화요 집회 때 있었던 메시지를 같이 소통하고자 합니다. Wir werden genau die Predigt hören, die wir am Dienstag Jüngerschaftstraining gehört haben. 우리가 하고 있는 이 전도 운동은 우리가 계획해서 해가는 것이 아닙니다. Die Evangelisationsbewegung, die wir durchführen, geschieht nicht durch unsere Planungen. 하나님께서 하시겠다고 하신 그 약속을 붙잡고 인도받고 있는 Wir 겁니다. halten an das Versprechen fest, was Gott uns vorhergesagt hat, und wir gehen zu dieser Erfüllung. 그래서 된다, 안 된다, 이것 자체가 의미가 없는 말입니다. Ob es funktioniert oder ob es nicht funktioniert, das bringt uns nichts. 하나님이 하시겠다고 하신 것을 붙잡으면 그대로 되게 돼 있기 때문에 그렇습니다. Was Gott uns als Erfüllung schon vorher abgesprochen hat, das möchten wir festhalten und damit hinausgehen. 그 대신에 이게 하나님의 것이기 때문에 우리의 방법으로는 안 되는 겁니다. Weil wir das Versprechen von dem Herrn empfangen haben, funktioniert es nicht mit unserer Fähigkeit. 하나님의 방법으로만 가능한 거죠. Nur mit der Art und Weise Gottes können wir diese Arbeit Gottes in Erfüllung bringen. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 보고 하나님께서 약속하신 그 길을 가는 것입니다. Deshalb schauen wir auf das Wort Gottes und nehmen den Weg, den Gott uns schon vorher gezeigt hat. 그것이 때로는 다른 사람들이 볼 때는 의미 없어 보이고 미련해 보일 수도 있습니다. Wenn wir diesen Weg von Jesus nehmen, dann es könnte für die anderen sehr töricht aussehen und es könnte für andere Menschen sehr bedeutungslos aussehen. 그건 그 사람들의 기준이기 때문에 그렇습니다. Aber das ist aus dem Maßstab von den weltlichen Menschen. 하지만 하나님의 나라의 일을 이룬 사람들은 세상 기준으로 살아가는 것이 아니라 하나님이 약속하신 그 기준의 그 길을 가는 것입니다. Menschen aber, die Arbeit Gottes getan haben, möchten nicht mit dem Maßstab der Welt geleitet werden, sondern sie möchten von dem Wort Gottes geleitet werden. 그래서 세상에 익숙해져 버린 우리가 하나님의 말씀으로 훈련이 되어야 될 이유가 바로 여기 있는 겁니다. Wir haben zu viele Gewohnheiten aus dieser Welt und es gibt Gründe dafür, weshalb wir von dem Wort Gottes trainiert werden müssen, damit wir von diesen Gewohnheiten herauskommen zu können. 안 그러면 하나님을 믿긴 믿는데 자꾸 세상 기준으로 보니까 자꾸 엉뚱한 길을 가게 되는 거예요. Ansonsten, wir glauben zwar an Gott, aber weil wir noch von dem Maßstab der Welt gebunden sind, werden wir weiterhin die falschen Wege nehmen. 멸망받은 것 같은데 그게 멸망이 아닌데 착각하게 되는 거죠. Der Weg führt uns eigentlich zur Erfüllung, aber viele Menschen sagen, dass unser Weg, das Ende von uns, eine Zerstörung erwartet. 이스라엘 백성들이 포로로 끌려간 것처럼 보이지만 하나님이 사실은 그곳에 복음 전하기 위하여 파송한 것이죠. Es sah aus wie, als würden die Israeliten versklavt worden von den Großmächten, aber aus der Sichtweise Gottes war dies einen Weg zur Erfüllung der Weltmission. 위기가 온 것 같은데 사실은 그 안에 하나님의 중요한 시간표가 들어가 있는 거죠. Es sah aus wie eine Krise für die Menschen des Glaubens, aber für Gott war es einen Weg der Erfüllung. 심지어 누명을 씌어서 죽게 되었는데 그 안에 하나님의 중요한 응답이 들어 있었던 거죠. Einige Menschen des Glaubens wurden unschuldig ins Gefängnis geworfen und sie wurden zum Tode verurteilt worden, aber sie hatten keine Angst davor. 그래서 우리가 세상을 볼 때 그동안 내가 가지고 있었던 기준으로 보는 것이 아니라 하나님의 언약의 기준으로 보는 훈련을 자꾸 해야 돼요. Wenn wir also die Dinge der Welt betrachten, dann sollten wir versuchen, mit der Sichtweise Gottes alles zu verstehen. 그렇지 않으면 이 어마어마한 축복을 받아놓고 자꾸 세상 기준에 사람 말에 자꾸 낙심되고 포기하게 되고 두려워지고 흔들리는 겁니다. Ansonsten werden wir von dem Maßstab der Welt oder von den Aussagen der Welt getäuscht und wir werden vor Angst zittern und wir würden in der Verzweiflung sein und wir würden nichts machen können dadurch. 분명히 하나님께서는 십자가에서 모든 것을 이루셨다고 했는데 자꾸 내 삶에서 그걸 확인을 못하니까 여전히 불신자와 똑같이 살아가는 겁니다. Eigentlich hat Jesus zu uns am Kreuz gesprochen, es ist vollbracht. Eigentlich sollten wir nur daran glauben, aber weil wir diese Tatsache nicht in unserem Leben bestätigt haben, gehen wir immer zu dem falschen Weg. 실제 문제, 위기 속에서 다니엘과 세 친구들이 붙잡았던 그리 아니하실지라도 나는 우상 앞에 절할 수 없습니다라고 고백했을 때 사실은 흑암이 무너지는 시간이잖아요.
Eigentlich, die 3 Freunde von Daniel wurden von dem Problem, von den Krisen eigentlich ausgesetzt worden. Aber sie haben ein Bekenntnis gesagt. Aber selbst wenn Gott es nicht tun sollte, werden wir niemals uns beugen vor den Götzen. 근데 대부분 하나님을 믿는다고 하는데 실제 인생의 중요한 선택이나 또 물질 앞에서 세상으로 돌아가는 경우가 너무나 많아요. Und wir sind aber trotzdem von den Werten der Welt getäuscht und wir werden von dem auch gebunden. Deshalb werden wir immer wieder von der Welt getäuscht. 그러다 보니까 진짜 흑암이 무너지는 시간표 속에 믿음으로 나가야 되는데 자꾸 계산하게 되고 내 입장과 상황을 따라가게 되다 보니까 하나님이 준비한 응답을 다 놓치게 되는 겁니다. Wenn wir von den Problemen ausgesetzt sind, dann sollten wir dieses Bekenntnis ablegen können. Aber wenn Gott uns nicht retten sollte, aber wir machen trotzdem Berechnungen, wir gehen immer zu den Humanismus hinein, und dadurch verlieren wir all die Pläne Gottes. 그래서 우리는 성경을 통해서 믿음의 사람들이 어떤 선택을 했고 어떤 길을 갔는지를 알고 그 길을 가는 것입니다. Deshalb müssen wir durch die Bibel immer bestätigen, welche Entscheidung die Menschen des Glaubens getroffen haben, und diesen Weg sollten wir auch nehmen. 그래서 특별히 우리 렘넌트들은 어려서부터 서밋의 그릇을 준비해서 받을 응답을 준비하시길 주님의 이름으로 Für unsere 축복합니다. Remnant ist es ganz wichtig, dass ihr von klein an die Gefäße für das Summit-Sein vorbereitet und damit ihr dadurch erfüllt werdet. 우리 렘넌트들은 지금 당장의 응답이 중요한 게 아니라 앞으로 받을 것이 확실하기 때문에 세계를 품을 만큼 그릇과 자세를 준비하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Also werdet von diesem Zeitpunkt nicht getäuscht. Ihr seid nicht in einer Zeit, wo ihr jetzt die Antworten erhaltet, sondern in Zukunft werdet ihr noch größere Antworten erhalten. Also werdet nicht davon getäuscht, sondern geh voran mit dem Glauben. 그래서 이것을 잘 누렸던 사도 바울은 그리스도 예수의 마음을 품으라고 한 겁니다. Der Apostel Paulus, der ganz klar davon wusste, hat gesprochen, dass wir das Herz Jesu Christi in uns tragen sollen. 세상에서는 너가 높아지라고 얘기해요. Die Welt sagt uns, dass wir erhöht werden sollen, dass wir für die höhere Stellung kämpfen müssen. 너를 위해 살라고 합니다. Die Welt sagt uns, dass wir nur für uns selbst leben sollten. 그러니까 전쟁과 갈등이 일어나는 거죠. Deshalb sehen wir ganz viele Kriege und Konflikte auf dieser Welt. 그런데 복음을 누렸던 사도 바울은 낮아지라고 하는 겁니다. Der Paulus, der genau von dieser Tatsache wusste, sprach, dass wir demütig sein sollen. 나뿐만 아니라 다른 사람도 돌볼 수 있는 여유를 가지라는 거예요. Und er hat uns gesagt, dass wir die Ruhe haben sollten, dass wir diese Rücksicht für die anderen nehmen müssen, damit wir nicht nur um uns selbst kümmern sollen, sondern damit wir auch für die anderen leben zu können. 왜냐하면 우리 인생의 축복은 하나님이 주시는 거기 때문에. Denn der Segen der Welt wird von dem Herrn gegeben. 그리고 또 예수님께서 그렇게 사셨기 때문에. Und Jesus hat uns genau gezeigt, wie wir handeln sollen. 그래서 우리가 그리스도 예수의 마음을 품고 나보다도 다른 사람을 다 낮게 여기고 섬기는 자리에 인도받다 보면 하나님이 이루시는 것을 보게 될 것입니다. Wenn wir andere Menschen als besser halten als wir selbst und wenn wir für andere Menschen leben und wenn wir die anderen Menschen dienen würden, dann werden wir genau diesen Segen empfangen, was die Menschen des Glaubens empfangen haben. 하나님의 축복을 받으려면 하나님의 원리로 살아야 되는 거예요. Wenn wir den Segen Gottes empfangen möchten, dann sollten wir nach der Funktion Gottes leben. 그 모든 축복을 누리시길 주님의 이름으로 Ich 축복합니다. segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, sodass ihr diesen Segen empfangen könnt. 그래서 하나님은 운명을 다 끝내시고 하나님이 새롭게 준비하신 그 축복을 누리라는 겁니다. Das Schicksal wurde komplett durch das Kreuz gelöst worden und Gott möchte, dass wir diesen Segen empfangen, den Gott uns geben möchte. 그래서 오늘은 세 가지 누림에 대해서 함께 나누고자 합니다. Mit diesem Kontext habe ich den heutigen Titel als 3 Genüsse festgehalten. 특별히 금토일 시대에 우리가 누려야 할 내용이지요. Und das sind auch die wichtige Inhalte, die wir am Freitag, Samstag, Sonntag, Zeitalter genießen sollten. 그래서 이제 실제 복음을 누리고 우리의 삶에 적용해 나가는 겁니다. Das Evangelium sollte in unserem praktischen Leben genossen werden und wir müssen das Evangelium im Alltag anwenden. 이제 우리는 저주 아래 놓여 있는 것이 아니라 하나님의 축복 속에 있다는 걸 확신하시기 바랍니다. Jetzt leben wir nicht unter den Katastrophen, unter dem Flüchen, sondern wir sind gerade in dem Segen Gottes drin. 그래야 성령의 인도를 받을 수 Und 있어요. damit werden wir von dem Heiligen Geist geleitet. 그렇지 않으니까 여전히 운명에 묶여가지고 저주와 재앙 속에
지옥 배경 속에서 나오질 못하는 겁니다. Ansonsten wären wir immer noch von unserem Schicksal gebunden. Wir werden niemals von den Flüchtlingen, Katastrophen und Desastern rauskommen können. 지금 기도하고 있습니다. Und ich habe ein paar Gebetsanliegen. 이제 본격적으로 전도 운동을 이루어 나갈 건데요. Die Evangelisationsbewegung wird bald sich entfalten. 그리스도 예수 이름으로 모든 문제가 끝난 사람들은 모이자는 거예요. Und ich möchte das anbieten. Diejenigen, die zu dem Lebensabschluss gekommen sind, dass Jesus Christus all unsere Probleme gelöst hat. Wenn ihr diesen Lebensabschluss gefunden habt, dann ihr solltet euch versammeln. 실제 예수님이 가르쳐 주신 그 기도의 내용을 가지고 기도에 집중하자는 겁니다. Mit dem Gebetsanliegen, was Jesus Christus uns gelehrt hat, mit denen sollten wir beten. 대부분 기도와 삶이 분리되어 있다 보니까 삶 속에서 이걸 못 누리고 있는 겁니다. Wir sehen ganz oft Fälle, dass unser Leben und das Gebet voneinander getrennt sind. Deshalb könnten wir niemals den Segen Gottes empfangen. 그래서 다른 거 염려하고 걱정하는 게 아니라 예수님이 약속하신 그걸 이제 24 우리의 삶에서 누려 나가는 겁니다. Also, wir sollten von anderen Dingen nicht getäuscht werden, sondern was Jesus Christus uns gelehrt hat, von dem sollten wir in das 24-stündige Gebet hineintreten. 그러면서 진짜 우리가 누려야 할 전도를 누려 나가는 겁니다. Wir müssen tatsächlich das genießen, was die Evangelisation ist. 예수님께서 약속하신 성령께서 우리 안에 거하시고 우리를 인도하시는 겁니다. Jesus Christus hat uns dem Heiligen Geist versprochen und dieser Heilige Geist wohnt in uns und wir genießen genau das, dass der Heilige Geist mit uns wirkt. 그러니까 하나님이 약속하신 그 인도를 따라 하나님이 이루시는 그 성령의 역사를 보고 성령의 열매를 맺는 삶을 누리는 것이죠. Mit der Führung Gottes möchten wir genau diese Antworten bestätigen, die Gott für uns versprochen hat, und wir würden die Früchte des Heiligen Geistes in uns tragen. 그래서 사실 복음을 알고 기도가 되면 전도가 되게 돼 있습니다. Wenn wir das Evangelium also kennen würden und das Gebet anwenden würden, dann werden wir die Evangelisation auch nur machen können. 사람을 데려오고 그런 수준이 아니라 복음을 전하는 전도자의 삶을 살 수밖에 없는 겁니다. Es geht nicht darum, dass wir viele Menschen wie möglich zur Kirche bringen, sondern dass wir das praktische Leben, dieses Evangelium zu genießen, um weiterzugeben. Genau das werden wir genießen. 이 땅에 우리가 사는 이유가 그거기 때문에 Und das sind 그렇습니다. auch genau die Gründe dafür, weshalb wir in dieser Welt leben. 그래서 실제 이 세 가지가 우리의 삶에서 누려나가기를 주님의 이름으로 Genau 축복합니다. diese drei Inhalte sollten wir in unserem täglichen Leben erfahren und genießen. 그래서 그 시작을 우리가 금토일 시대로 인도받으려고 하는 Der 겁니다. Beginn davon ist, dass wir Freitag, Samstag, Sonntag diesen Inhalt genießen. 그래서 사실 이 금토일 시대의 배경이 예수님께서 금요일에 십자가에 죽으시고 주일날 부활하셨죠. Und der Hintergrund des Freitag, Samstag, Sonntag Zeitalters ist es, Jesus Christus wurde am Kreuz am Freitag gestorben und am Sonntag ist er wieder auferstanden. 물론 365일이 다 그리스도의 날입니다. Natürlich 365 Tage, alle Tage sind die Tagen Christi. 하지만 예수님의 십자가의 죽으심과 부활에 대한 내용을 가지고 집중할 수 있도록 금토일 시대를 언약으로 붙잡은 겁니다. Aber durch den Tod und durch die Auferstehung des Herrn Jesus Christus möchten wir genau diesen Hintergrund erfahren. Und genau deshalb machen wir das Freitag, Samstag und Sonntag Zeitalter. 그래서 금토일 날 회복해서 하나님 주신 힘을 가지고 월요일부터 현장을 살려나가는 거예요. Und weil wir dieses Zeitalter wiederherstellen möchten und genau in der Zeit werden wir die Spiritualität in uns wiederherstellen. Am Montag beginnen wir voll. 그런데 믿는 우리가 이걸 회복을 못하니까 3단체가 먼저 이것을 금토일 시대를 이끌고 있습니다. Weil wir als Gläubigen diese Inhalte nicht gut verstehen konnten, hat die Treuorganisation bereits diese Tagen übernommen. 바리새인들은 금요일에 안식일부터 해서 회당에서 모임을 갖지요. Die Pharisäer versammeln sich erst an dem Tag Sabbat bereits und sie werden weiterhin durch die Tagen von Synagogen geführt. 또 이 금토일 시대에 명상이 들어와서 많은 사람들을 붙잡아 버렸어요. Und in dem Hintergrund des Freitag, Samstag und Sonntag Zeitalters sehen wir, dass viele Treuorganisationen die Meditation ausüben. 또 금토일 시대가 되면서 레저 문화가 사람들을 다 끌고 가고 있는 겁니다. Und am Wochenende tritt die Freizeitkultur ein und dadurch sehen wir ganz viele Menschen feiern gehen an dem Wochenende. 특별히 우리 젊은 층들은 금토일 시대에 전부 다른 거 하고 있거든요. Besonders an die jungen Generation, sie sind von den anderen Dingen beschäftigt am Wochenende. 실제 이 금토일 시대에
눈에 보이지 않는 이 흑암 단체가 세상을 장악하고 있는 겁니다. Wir sehen, dass die Mächte der Dunkelheit bereits das Zeitalter von Freitag, Samstag, Sonntag übernommen hat. 많은 젊은이들이 이 금토일 시대에 클럽이나 마약이나 다른 걸 하고 있는 거죠. Wir sehen ganz viele junge Menschen jetzt in den Club gehen und von Drogen abhängig sind während des Wochenendezeitalters. 그래서 우리는 원래 이 금토일은 그리스도의 날로 믿는 하나님의 사람들이 힘을 얻는 축복의 날로 우리는 바꿔야 되는 겁니다. Das Zeitalter von Wochenende sollte der Tag Christi sein und als Gläubigen sollten wir die Kultur des Lichts wiederherstellen. 왜냐하면 진짜 해야 될 게 있기 때문에 그렇습니다. Wir haben eigentlich die tatsächliche Aufgabe, die uns anvertraut wurde. 왜냐하면 이 힘이 없으면 다른 걸 할 수가 없기 때문에. Ohne diese Kraft in Christus werden wir auch nichts machen können. 그래서 그리스도로 다 끝낸 사람들이 실제 금토일을 통해서 모든 것을 회복해 나가는 겁니다. Menschen, die mit Christus zu ihren Lebensantworten gekommen sind, mit diesen Menschen möchten wir einen neuen Beginn starten. 본론입니다. Jetzt kommen wir zum Hauptteil. 그렇다면 금토일의 기준은 Was 무엇입니까? ist der Maßstab des Freitag, Samstag, Sonntag Zeitalters? 첫 번째입니다. Der erste Punkt. 복음을 알면 모든 것 속에서 하나님의 축복을 보게 됩니다. Wenn man das Evangelium kennt, sieht man Gottes Segen in allen Dingen. 운명과 사단과 지옥 배경에서 완전히 해방돼 버리니까 문제가 문제로 보이는 게 아니라 하나님의 응답으로 보이기 시작하는 거예요. Weil wir komplett von unserem Schicksal, von den Mächten des Satans, von der Macht der Hölle befreit worden sind, werden wir in allen Dingen den Segen Gottes betrachten können. 다니엘과 세 친구 앞에 위기가 왔지만 사실은 그 시간이 흑암을 완전히 무너뜨리는 축복의 시간이었음을 우리는 기억해야 Die 됩니다. drei Freunde von Daniel standen vor der Krise, aber genau in dieser Zeit konnten sie die Macht der Hölle brechen und als Zeuge Christi weiter vorangehen. 혹시 어려움 속에 있으십니까? Seid ihr vielleicht in einer Schwierigkeit? 혹시 갈등 속에 있습니까? Seid ihr vielleicht in einem Konflikt? 흑암이 발 앞에 무릎 꿇고 떠나가는 최고의 시간으로 회복하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Ich segne euch im Namen des Herrn Jesus Christus, dass genau diese Zeit der Krise für euch genau diese Zeit wird, wo die Macht der Hölle vor euch niederkniet und zerbricht. 성경에 나타난 믿음의 사람들이 다 위기와 갈등과 어려움 속에서 실제 응답을 누렸다는 것을 우리는 기억해야 됩니다. Wir müssen auch bestätigen können, dass die Menschen aus der Bibel, aus der Krisenzeit, aus der Konfliktzeit genau das erlebt haben, was in der Bibel als Antwort geschrieben wurde. 그래서 더 이상 문제, 사건, 갈등에 묶이지 마시고 금요일에는 모여서 하나님의 나라의 일을 회복해 가는 겁니다. Werdet also von den Problemen, von den Ereignissen nicht getäuscht, sondern versammelt euch am Wochenende in der Kirche und bestätigt die Antwort Gottes. 사단이 만들어 놓은 올무틀 함정에서 나와야 돼요. Wir müssen aus der Falle, aus den Schlingen und aus dem Rahmen von Satan herauskommen. 하나님께서 여기에 성전을 회복하시고 하나님의 일을 하도록 축복을 주신 겁니다. Gott hat uns das Kirchengebäude hier erlaubt und Gott hat uns genau diesen wertvollen Ort erlaubt, damit wir die Lichtkultur hier weiter voranbringen können. 거리 문제가 안 돼야 돼요. Die Entfernung sollte keine Rolle mehr spielen. 다른 것도 문제가 안 되고 오직 복음을 위해 사는 전도자의 삶으로 회복하지 않으면 저주 재앙 막을 수 없습니다. Nichts sollte für uns als Problem da sein. Und wenn wir ein Leben eines Evangelisten damit vorangehen, dann wird Gott uns segnen. 그래서 실제 금요일에는 나를 포럼하는 시간입니다. Und genau am Freitag sollten wir von uns selbst sprechen. 실제 내가 생각하는 문제가 뭐냐? Was ist eigentlich das tatsächliche Problem, von dem ich als Problem halte? 내가 전도운동에 올인할 수 없는 이유가 뭐냐? Und wieso kann ich nicht komplett mich in die Evangelisationsbewegung reinbringen? 실제 이걸 포럼해야 됩니다. Genau das müsst ihr genau untersuchen und ein Forum halten. 그러면 진짜 문제가 아니라는 것을 알게 됩니다. Dann werdet ihr auch sehen können, dass die Probleme nicht mehr die Probleme sind. 내가 복음을 위해 산다고 하지만 내 삶에 나도 모르게 묶여 있는 게 보이기 시작할 겁니다. Ich habe zwar gesagt, dass ich für das Evangelium lebe, aber ich werde von irgendetwas gebunden in meinem Leben. 오랫동안 나와 내 가문을 붙잡고 있는 흑암이 보이기 시작할 Wir 거예요. werden genau die Macht des Satans sehen können, der vor langer Zeit unserer Familie, unserem Schicksal in seiner Hand hält. 이제 그리스도 이름으로 무너뜨리고 하나님 앞에 나와야 돼요. Im Namen unseres Herrn Jesus Christus sollten wir dieser Macht des Satans brechen und vor dem Herrn stehen.
그래서 오랫동안 우리의 가정과 가문을 붙잡고 있는 흑암이 무너지고 실제 하나님의 나라가 임하도록 Die Finsternis, die seit langer Zeit unsere Familie, unseren Schicksal in seiner Hand hält, sollte gebrochen sein. 그렇지 않으면요 어느 날 종교 생활하게 Wenn 돼요. wir diesen geistlichen Kampf nicht durchführen, dann wären wir von dem religiösen Leben gebunden eines Tages. 실제 내게 임하신 성령의 인도를 받아서 성령이 원하는 쪽으로 인도받지 않으면 어느 날 우리도 모르게 세상에 묶여버려요. Wenn wir die Erfüllung des Heiligen Geistes, wenn wir die Führung des Heiligen Geistes verpassen, dann werden wir eines Tages davon von der Welt getäuscht. 이제 더 이상 끌려다니면 안 됩니다. Und von diesem Moment an solltet ihr nicht mehr von der Welt gebunden sein. 실제 복음이 무엇인가를 실제 내 삶에서 누리고 확신하는 겁니다. Genießt wirklich, was das Evangelium bedeutet und lasst uns mit dieser Bedeutung, mit diesem Segen vorausgehen. 그러면서 토요일에는 세계를 포럼하는 거예요. Und am Samstag machen wir ein Forum über die Welt. 실제 하나님께서는 언약 잡은 사람을 통해서 일을 이루어 나가시기 때문에 그 세계 현장에 대한 포럼을 통해서 준비하는 겁니다. Gott möchte durch die Menschen des Glaubens seine Werke in Erfüllung bringen. Also sollten wir am Samstag ein Forum über die Welt halten. 그래서 요즘에 흘러가는 중요한 내용들도 같이 포럼하고요. Die wichtigen Strömungen, was heutzutage gesprochen wird, sollte am Samstag gesprochen werden innerhalb der Kirche. 우리 랩런트들 같은 경우는 중요한 책들을 읽고 포럼해야 돼요. Für unsere Remnants gibt es ja die Pflichtlektüren und auch wichtige Lektüren und davon könntet ihr Präsentationen halten. 그리고 그리스도로 답을 내는 겁니다. Und mit Christus könnt ihr zur Lebensantwort kommen. 그리고 세계 복음화를 위해서 재창조해야 돼요. Für die Weltevangelisation könnt ihr alles neu schaffen. 우리 안에 그러한 모임들이 회복될 줄 믿습니다. Solche Veranstaltungen oder solche Treffen sollte in unserer Kirche stattfinden. 그래서 주일날에는 본격적으로 말씀, 기도, 전도의 흐름 속으로 들어가는 거예요. Und am Sonntag gehen wir in die Strömungen des Wortes, der Evangelisation, des Gebets hinein. 나는 없어지고 말씀이 이끄는 대로 Das Ich sollte verschwinden, das Wort sollte mich leiten. 내 생각을 붙잡는 게 아니고 예수님께서 주신 언약의 말씀을 붙잡고 기도 속으로 Wir halten nicht an unseren Gedanken fest, sondern wir werden von dem geleitet, was Jesus Christus uns als Lehre erklärt hat. 나를 통해서 흑암 현장을 복음의 현장으로 변화시키는 그 흐름 속으로 들어가는 겁니다. Durch mich wird Gott die finstere Felder in das Licht umwandeln. Und genau diese Veränderung werden wir erleben. 실제 이제 더 이상 우리가 놔두면 안 돼요. Und jetzt könnten wir das Ganze nicht mehr in unserer Freiheit auf die leichte Schulter nehmen. 우리 인생의 흐름을 바꿔야 됩니다. Wir müssen die Strömungen des Lebens verändern. 내 마음과 생각 속에 역사하고 내 삶 속에 역사하고 우리 가문 속의 역사는 모든 흑암의 세력이 예수 그리스도 이름 앞에 결박받고 떠나갈지어다. Die Macht der Hölle, die in unserem Herzen, die in unserem Leben, die in unserer Familie wirken, sollten im Namen des Herrn Jesus Christus gebrochen sein. 이제 하나님의 말씀의 흐름으로 들어가게 Wir 하소서. gehen in den Strom des Wortes hinein. Gott, bitte führe mich dazu. 예수님이 약속하신 그걸 가지고 기도하게 하여 주옵소서. Gott, lass mich wirklich mit dem Gebetsanliegen beten, was Jesus Christus uns gelehrt hat. 전도와 선교하는데 다른 이유가 없게 하여 주옵소서. Lass uns keine weitere Ausreden für die Evangelisation oder Missionierung finden. 그래야 삽니다. Nur damit können wir den Weg der Rettung finden. 이 사단은요 교묘해가지고 절대 안 떠납니다. Der Satan weiß ganz genau und er wird niemals von uns fliehen, bevor wir zu diesem Abschluss gekommen sind. 대충 하면 더 힘들어요. Wenn wir einfach so das Glaubensleben führen würden, das wird noch anstrengender für uns. 확실하게 예수 그리스도 이름으로 완전히 무너뜨리고 전도운동 속으로 들어오시길 주님의 이름으로 축복합니다. Eindeutig sollte die Kraft des Teufels in uns gebrochen sein und lasst uns Vollgas in das Evangelium wieder eintreten. 더 이상 운명에 묶이면 안 돼요. Und ihr dürft niemals von eurem Schicksal gebunden werden. 하나님이 이루시는 구원의 전도운동 속으로 들어가야 됩니다. Ihr müsst in die Evangelisationsbewegung hineintreten. 그래서 예수님이 가르쳐 주신 걸 가지고 우리는 도전하는 겁니다. Mit dem Inhalt, was Jesus uns gelehrt hat, darin sollten wir reingehen. 그래서 예수님이 가르쳐 준 것으로 기도를 알고 그것을 누리면 모든 것 속에 응답을 보게 됩니다. Wenn wir das Gebet kennen, dann erkennen wir Gottes Antworten in allen Dingen. 우리가 대화해 보면요, 긍정적으로 대답하는 사람이 있어요. Wenn wir jetzt Gespräche mit anderen Menschen führen, es gibt Gruppen von Menschen, die etwas Positives immer sprechen. 무조건 긍정적인 게 아니라 말씀에 긍정하는 사람이 있어요. Ich möchte nicht von der Positivität sprechen, sondern es gibt Menschen, die positive Gefühle und Meinungen von dem Evangelium sprechen.
반대로요. 하나님의 말씀을 말하는데도 이유가 많은 사람이 있어요. Aber es gibt trotzdem dennoch Menschen, die das Wort Gottes zwar hören, aber sehr viele Ausreden haben. 어떻게 생각하십니까? Was hält ihr davon? 하나님의 말씀을 받았는데도 이유가 많고 다른 것들이 많다면 사실 우리 인생을 다시 한번 점검해 봐야 돼요. Auch wenn wir an Gott glauben, aber wenn wir dennoch viele Ausreden und wenn wir dennoch zu viele Gründe in uns haben, dann sollten wir nochmal nachdenken. 왜냐하면 저는 성경 66권을 통해서 하나님의 말씀이 반드시 성취되어짐을 확인했습니다. Durch die 66 Bücher der Bibel habe ich bestätigt, dass das Wort Gottes absolut in Erfüllung geht. 또 유럽 RU를 통해서 그걸 확인해 가고 있죠. Durch Europa Remnant Universität bestätige ich jedes Mal. 이 성경 말씀이 교회사적으로 어떻게 성취하셨고 어떻게 이루어졌는지를 우리가 확인하고 있죠. Wie die Worte der Bibel uns zur Erfüllung bringen. Und durch die Kirchengeschichte habe ich eine feste Bestätigung erhalten. 그래서 우리는 무조건 믿습니다가 아닙니다. Bei uns geht es nicht darum, dass wir einfach so glauben. 지금 중요한 기로에 서 있는 겁니다. Wir stehen gerade auf einem wichtigen Weg. 나의 운명에서 나와서 전도자의 삶으로 갈 거냐 아니면 종교인으로 남을 거냐 중요한 선택 가운데 있습니다. Werden wir von unserem eigenen Schicksal befreit und gehen wir den Weg eines Evangelisten oder werden wir immer noch ein religiöses Leben führen und davon gebunden sein? 독일과 유럽에 흘러가는 이 흐름을 바꾸지 않으면 이 엄청난 복음을 받아놓고도 여전히 세상에 끌려다니는 인생이 되는 거예요. Wenn wir Strömungen von Deutschland und Europa nicht überwinden werden, dann werden wir immer noch von den finsteren Kulturen beeinflusst und wir werden davon gebunden. 그러면서 누리지도 못한 이 신앙생활을 자녀들에게 짐으로 또 전달해야 되는 거예요. Und dieses Glaubensleben haben wir nicht mal selbst genossen und dies werden wir als Last an unsere nächste Generation weitergeben. 우리의 모든 운명이 무너지고 하나님 주시는 그 힘을 누리면서 이 일의 증인 되시길 주님의 이름으로 축복합니다. Das komplette Schicksal von uns sollte gelöst werden und lasst uns in die komplette Antwort Gottes hineintreten. 왜냐하면 아이들은 다 알거든요. Denn die Kinder können es sehr schnell merken. 우리 부모님이 정말 복음을 누리고 있는지 안 누리고 있는지를 아이들이 알아요. Die Kinder werden schon merken, ob meine Eltern oder ob unsere Eltern das Evangelium genießen oder nicht. Das können unsere Kinder besser beurteilen. 왜냐하면 문제 앞에서 어떤 걸 선택하는지 보고 Denn 있거든요. genau die Kinder beobachten, wie die Eltern sich entscheiden, wenn sie vor einem Problem stehen. 문제 앞에서 뭘 누리고 있는지를 다 지켜보고 있거든요. Und sie werden auch ganz klar sehen, was die Eltern eigentlich in dem Problem was genießen. 그래서 신앙은 말로 하는 게 아니라 실제 누리는 것입니다. Das Glaubenssehen geschieht nicht durch die Aussagen, sondern durch das praktische Leben im Genießen. 우리는 힘이 없습니다. Wir haben keine Fähigkeit. 우리는 능력이 Wir 없습니다. haben keine Kraft. 그걸 아시고 예수님께서 성령의 충만함을 받으라고 하신 겁니다. Jesus wusste, dass wir unfähig sind, deshalb hat er uns die Erfüllung des Heiligen Geistes versprochen. 우리가 능력이 있어서 대단해서 하는 게 아니라 능력이 없고 모자라기 때문에 예수님이 가르쳐 주신 대로 인도받는 Es 것. geht nicht darum, weil wir so fähig sind, es geht nicht darum, weil wir so kräftig sind, dass wir die Werke Gottes tun können. Nein, weil wir es nicht tun können, hat Gott uns seine Kraft erlaubt. 그래서 우리가 예수님이 가르쳐 주신 내용을 7망대, 7여정, 7이정표로 정리를 Die Lehre 했습니다. des Herrn Jesus Christus haben wir als 7 Türme, 7 Reisen, 7 Wegweisern zusammengefasst. 개인적으로 따로 정리해도 상관은 없습니다. Natürlich könntet ihr eigene Zusammenfassungen haben. 예수님이 가르쳐 주신 그 내용을 가지고 아침, 낮, 밤에 도전하는 겁니다. Genau mit dem Inhalt von Jesus Christus solltet ihr morgens, tagsüber und abends eine Herausforderung machen. 그것이 내 삶의 세팅이 되도록. Und genau das sollte in unserem Leben als Einstellung vorkommen. 그래서 문제, 사건, 갈등, 위기가 응답으로 누려지도록. Die Probleme, Konflikten und Krisen sollte als Antwort Gottes genossen werden. 이제 우리에게는 어떤 것도 문제가 되지 않습니다. Nichts sollte für uns als Problem dastehen. 문제는 축복임을 확신하시고 그 고백으로 나가시기 Die 바랍니다. Probleme sind Segnungen und lasst uns mit der Gewissheit hinausgehen. 안 그러면 말은 그렇게 해놓고 회의하거나 중요한 결정할 때는 여전히 옛날 또 한다면 아직 벗어나지 못한 거겠죠. Wenn wir davon keine feste Lebensantwort gefunden haben, dann werden wir bei den Konferenzen oder bei den anderen Dingen immer noch von unserem Schicksal oder von unserem alten Leben gebunden sein. 그래서 매일 매 시간 어떤 사건 속에서도 그리스도께서 가르쳐 주신 것으로 흑암이 무너지도록 도전하시길 주님의 이름으로 축복합니다. Jeden Tag, jede Stunde, in jeder Sache sollten wir die Lehre des Herrn Jesus Christus anwenden und die Antwort genießen, wo wir die Macht der Finsternis komplett brechen können. 예수님께서 십자가에 죽으실 만큼 이 엄청난 일을 이루신 겁니다. Jesus Christus musste am Kreuz sterben und dadurch hat er etwas Großartiges in unserem Leben vollbracht.
예수님은 다 끝내셨는데 내가 여전히 운명에 묶여 있으면 안 되잖아요. Jesus sprach schon, es ist vollbracht, aber wir werden immer noch von unserem alten Leben gebunden. Das sollte 이제는 nicht der 언약 Fall 잡은 sein. 사람들이 일어나야 됩니다. Menschen, die an dem Bündnis festgehalten haben, sollten sich aufstehen. 그래서 실제 24 내 삶에서 누리도록 Und wir müssen die Inhalte von Jesus Christus 24 Stunden lang in unserem Leben erfahren. 불신앙하는 사람들의 말에 속지 마시고 하나님 주신 언약의 말씀 붙잡고 나가시기 바랍니다. Werdet von den Aussagen von den Ungläubigen nicht getäuscht, sondern haltet an das Wort Gottes fest und geht hinaus. 그러면 하나님이 준비하신 25 속에 영원의 응답을 누리게 됩니다. Dann werdet ihr in der 25-stündigen Antwort die Antwort der Ewigkeit genießen. 그래서 기도의 비밀을 알고 우리 후대에게 기도가 뭐라는 것을 전달할 수 있어요. Das Geheimnis des Gebets solltet ihr wissen und ihr müsst genau die Inhalte weitergeben an unsere nächste Generation, die ihr erfahren habt im Gebet. 그래서 아무도 도와줄 수 없는 현장 속에서도 시작할 수 있고 살릴 수 있는 그런 렘넌트로 세워야 됩니다. Auch in einem Bereich, wo niemand uns helfen kann, sollte unsere Kinder überleben können und so müssen wir unsere Kindern erzielen. 그러면 세 번째로 전도가 눈에 보이게 되고 모든 것 속에서 하나님이 준비하신 전도가 보이기 시작합니다. Als dritter Punkt, wenn man Evangelisation kennt, sieht man Evangelisation in allen Dingen. 우리가 예수님 믿고 하나님의 자녀가 되었습니다. Wir haben an Jesus geglaubt und so wurden wir als Kinder Gottes berufen. 물론 아직 예수님을 영접하지 않으셨다면 예수 그리스도를 영접하고 하나님의 자녀가 되시길 주님의 이름으로 Wenn 축복합니다. es unter uns jemanden gibt, der Jesus Christus noch nicht als Lebensherr angenommen hat, dann solltet ihr diese Gelegenheit nutzen und Jesus Christus als eurem Lebensherrn akzeptieren. 이제 예수 그리스도를 통해 하나님의 자녀가 됐다면 예수님께서 가르쳐 주신 그걸 내 것으로 누리는 겁니다. Wenn ihr durch den Glauben an Jesus Christus Kinder Gottes geworden seid, dann solltet ihr mit den Lehren des Herrn Jesus Christus vorangehen. 염려, 걱정, 두려움을 누리는 게 아니에요. Ihr genießt nicht mehr die Sorgen oder Unglauben. 그 속에서 나와 항상 함께 하시는 그리스도를 누리는 겁니다. Darin genießt ihr den Jesus Christus, der bei jeder Sache mit uns ist. 그러면 하나님이 왜 나를 이곳에 보내셨는지 이유를 알게 됩니다. Dann werdet ihr auch die Gründe finden können, weshalb Gott uns berufen hat. 특별히 종교 개혁을 이룬 이 독일이 500년이 지난 후에 어떤 영적 상태인가를 알게 해주셨어요. Vor 500 Jahren gab es hier in Deutschland eine Reformation und wir sehen die Lage von heute. 이 흑암에 덮여 있는 독일 현장 살리라고 하나님이 일부러 우리를 불러서 이곳에 보내신 거죠. Wir sehen, dass diese Felder, in denen wir leben, von der Finsternis, von den Kulturen der Finsternis bedeckt worden ist und genau deswegen hat Gott uns als Wächter berufen. 그러면서 이 유럽 현장을 보니까 사단이 만들어 놓은 올무 틀 함정에 묶여버린 거예요. Und wir sehen die Felder von Europa. Sie sind von den Schlingen, von den Fallen und auch von den Rahmen von Satan gebunden. 굉장히 문화와 사상은 뛰어난데 사실은 그 뒤에 흑암에 묶여 있다는 걸 모르는 거죠. Die Kulturen und die Theorien von Europa sind wirklich sehr entwickelt worden, aber wir sehen ganz oft die Fälle, wo viele Menschen davon getroffen sind und nicht rauskommen können. 그러다 보니까 99%의 사람이 다 내 생각에 묶여 있어요. Und dadurch sehen wir 99% der Menschen von ihren eigenen Gedanken gebunden sind. 나라고 하는 거에서 벗어나지 못하는 Und 거예요. sie können nicht davon herauskommen, was als Ich aufgestellt wurde. 심지어 교회도 하나님이 원하시는 말씀을 들으려고 하지 않고 내가 원하는 말을 들으려고 해요. Sogar in den Kirchen wird häufig die Fälle sein, dass die Gläubigen nur das hören wollen, was sie hören wollen und nicht die Worte Gottes. 하나님이 원하시는 교회를 세우는 게 아니라 내가 원하는 교회를 세우려고 Sie 해요. möchten nicht die Kirchen aufstellen, die Gott sich wünscht, sondern sie würden ihre eigene Kirchen aufstellen wollen. 하나님이 준비한 사람들과 일을 하는 게 아니라 내가 원하는 사람들하고 하려고 하는 거예요. Sie würden auch keine Zusammenarbeit führen mit den Menschen des Glaubens, die Gott für uns vorbereitet hat, sondern sie möchten nur für sich selbst leben. 그 배경이 어디 있습니까? Und wer steckt dahinter? 창세기 3장 나 중심에서 아직도 못 나오는 거예요. Viele Menschen sind von Genesis Kapitel 3 gebunden und sie können nicht von sich selbst herauskommen. 여기서 우리는 빨리 빠져나와야 Davon 돼요. sollten wir komplett befreit werden. 하나님이 지금 나를 통해 뭘 하길 Was 원하시나요? möchte Gott in unserem Leben in Erfüllung bringen? 하나님이 나를 왜 이 교회에 보내셨나요? Wieso hat Gott mich zu dieser Kirche berufen? 이 교회를 통해서 하나님이 뭘 하길 Was 원하시나요? möchte Gott durch diese Gemeinde tun? 내게 주신 이 기능을 통해서 뭘 하길 Gott hat 원하시나요? mir diese Fähigkeit gegeben und was möchte Gott durch meine Fähigkeit etwas bringen? 하나님이 원하시는 사람이 되길 주님의 이름으로 Ihr 축복합니다. solltet als Menschen Gottes dastehen.
그 축복을 누린 사람들이 바울 팀이었죠. Menschen, die genau diese Antwort erfahren haben, waren das Team von Paulus. 그래서 바울은 성령의 인도받기 위해서 금식하며 기도했다고 기록하고 있습니다. Deshalb sehen wir, dass Paulus auf dem Fasten war, damit er die Führung des Heiligen Geistes während dieser Zeit finden konnte. 내가 원하는 신앙이 아니라 하나님이 원하는 신앙. Nicht das Glaubensleben, was wir uns wünschen, sondern was der Herr von uns möchte. 그래야 하나님이 준비하신 7포인트의 사람들을 만날 수 있기 때문에 그렇습니다. Nur damit sehen wir die 7 Arten von Jüngern, die Gott für uns vorbereitet hat. 내 기준으로 보면 안 보여요. Wenn wir aus unserem Maßstab alles betrachten, dann werden wir nichts sehen können. 때로는 버려진 사람처럼 보이지만 그 가운데 준비된 사람들이 더 많습니다. Manchmal sieht es aus, als würden wir verlassen von der Welt, aber genau darin finden wir die von Gott 그래서 verborgene Menschen. 이제 우리는 하나님이 준비하신 걸 가지고 재도전, 재생산, 재창조의 응답을 누리길 원합니다. Also mit der Vorbereitung Gottes werden wir die neue Herausforderung machen und Reproduktion und Neuschöpfung als Antwort genießen. 감사한 건 우리 태영아부 주일학교에서 우리 렘넌트들이 자라 올라오고 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und ich bin dafür wirklich sehr dankbar, dass unsere jungen Kinder jetzt sich heranwachsen in der Gemeinde und jetzt Stück für Stück aufwachsen. 우리 청소년과 대학생들이 준비되고 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Und bitte erinnert euch, dass unsere jungen Remnants von den Studentengruppen, von den jungen Erwachsenengruppen jetzt wirklich vorbereitet werden. 그래서 그들이 마음껏 전도운동 할 수 있도록 우리는 대로를 닦는 Damit 겁니다. unsere Remnants die Evangelisationsbewegung fortführen können, wir würden die breite Straße dafür uns vorbereiten. 결론입니다. Jetzt kommen wir zum Schluss. 그래서 우리는 빨리 해야겠지만 시작을 바르게 하는 겁니다. Natürlich sollten wir auch schnell beginnen, aber wir müssen auch richtig beginnen. 그 전에 나의 진짜 문제가 무엇인가를 점검해 볼 필요가 있습니다. Davor sollten wir unser eigenes Problem untersuchen. 나의 걱정, 염려가 무엇인가? Was sind meine Sorgen? Was sind meine Probleme? 과연 그게 하나님 앞에서 문제가 되는가? Ist es wirklich problematisch vor den Augen Gottes? 어쩌면 내가 문제 아닌 걸 문제로 붙잡고 있었지 않나? Vielleicht halte ich nur daran fest, was eigentlich nicht als Problem dastehen sollte vor dem Herrn. 내게 주신 하나님의 엄청난 게 있는데 그걸 놓치고 있었지 않는가? Gott hat uns bereits die großartige Antwort gegeben. Vielleicht verpassen wir dies. 그러면서 우리 교회의 문제는 무엇인가? Und was sind die tatsächlichen Probleme in unserer Kirche? 그게 진짜 문제라면 하나님은 그 문제를 통해서 이루실 중요한 것이 있다는 것을 알게 되는 거죠. Wenn wir die echten Probleme in der Kirche finden, dann sollten wir davon herausfinden, was Gott durch dieses Problem in Erfüllung bringen möchte. 그게 진짜 문제라면 하나님은 역사하시고 그 문제를 통해서 하나님 살아계심을 나타내실 것입니다. Wenn wir das echte Probleme in uns finden, dann sollten wir auch dadurch herausfinden können, was Gott dadurch bewirken möchte. 아니면 문제 아닌 걸 자꾸 내가 문제에 빠져 있는 거 아닌가? Oder vielleicht werde ich davon getroffen, was eigentlich nicht als Probleme dastehen sollte. 실제 우리는 붙잡아야겠습니다. Wir müssen tatsächlich daran festhalten. 그러면서 많은 사람들이 고민하지요. Viele Menschen sind in Sorgen. 어디 가면 돈을 벌까? Sie überlegen sich, wo kann ich Geld verdienen? 무엇을 해야 될까? Was soll ich tatsächlich machen? 그 이전에 하나님의 것으로 300% 준비가 되면 오게 돼 있다는 것을 기억하시기 바랍니다. Bevor ihr davon denkt, wenn ihr durch den Inhalt Gottes die 300%ige Vorbereitung habt, dann werdet ihr alles als Segen finden können. 세상이나 돈을 따라가는 것이 아니라 하나님의 것으로 300% 준비하는 응답을 누리시길 주님의 이름으로 축복합니다. Nicht wie die Menschen aus der Welt, sondern lasst uns 300%ig in der Vorbereitung drin sein und den Segen empfangen, den Gott für uns vorbereitet hat. 그래서 하나님의 사람들은 모든 것을 축복으로 갱신시키는 겁니다. Die Menschen Gottes könnten alles als Segen der Erneuerung finden. 나라고 하는 옛 것을 버리고 하나님의 것으로 도전하는 겁니다. Lasst das Alte los und sucht das, was von Gott kommt. 그래서 실제 절대 안 된다고 하는 이 유럽 현장이 5천 종족 시간표 속에 모두가 회복되어지고 준비된 사람들이 일어나는 최고의 시간 되시길 주님의 이름으로 Viele 축복합니다. halten die Felder von Europa als unmöglich, aber lasst uns die Zeiten für die 5000 Stämme wirklich wiederherstellen und lasst uns alle in dieser Wiederherstellung drin sein und die Menschen finden, die Gott für diese Werke vorbereitet hat. 이제 유럽의 시간표가 왔습니다. Die Zeit für Europa ist gekommen, 하나님은 5천 종족 문을 여시기 위해 유럽을 축복하실 수밖에 없습니다. weil Gott die Türen für die 5000 Stämme öffnen möchte. Deshalb kann Gott nicht anders als Europa zu segnen. 그렇기 때문에 더 이상 나의 운명 다른 거에 묶여있지 마시고 하나님의 것으로 바르게 시작하는 최고의 시작 되시길
주님의 이름으로 Werdet 축복합니다. von eurem Schicksal nicht mehr gebunden, sondern lasst uns mit dem Inhalt Gottes richtig und neu beginnen. 기도하겠습니다. Lasst uns beten. 사랑의 하나님 Lieber 감사합니다. Gott, wir danken dir. 예수 그리스도 안에서 우리를 운명과 재앙과 지옥 배경에서 완전히 해방해 주시니 감사합니다. Danke, dass du uns in Jesus Christus von unserem Schicksal, von den Flüchen, von der Hölle komplett befreit hast. 이제 모든 문제 사건 속에서 하나님의 응답을 보게 하여 주옵소서. Lass uns in allen Problemen deine Antwort finden. 흑암이 우리의 발 앞에 무릎 꿇고 떠나가는 그 응답을 보게 하여 주옵소서. Lass die Macht des Satans komplett vor uns niederknien und lass uns deine Werke sehen. 그래서 그리스도 예수의 마음으로 하나 되어서 하나님의 영광을 회복하게 하여 주옵소서. Lass uns deine Herrlichkeit wiederherstellen. 예수 그리스도 이름으로 감사하며 기도드렸습니다. Im Namen unseres Herrn Jesus Christus haben wir gebetet. 아멘. Amen.